schien es ihr, als stehe ihr Herz still, denn sie hörte eine Stimme, die sie noch nie gehört hatte und von der sie dennoch sogleich wusste, dass das die Stimme ihres jungen Gatten war. Sie war tief und ruhig und von edlem Klang und sie sprach mit großer Eindringlichkeit. Du hast mir Gedanken von großer Schönheit gegeben, aber dein Preis ist zu hoch. Ich kann dir nicht länger folgen. Ich habe ein junges Weib. Von Tag zu Tag wächst sie mir mehr ans Herz. Was soll werden, wenn ich sie deinetwegen verliere? Die Quelle rauschte. War, als spreche sie. Doch war es zugleich wie eine singende Frauenstimme, die sich hob und senkte, wie es die Wogen tun. Mein treuer Diener, ich versprach dir ewigen Ruhm des größten Dichters, wenn du es vermöchtest, 7 Jahre kein Wort zu sprechen. Ich versprach allnächtlich aus dem Rausch meiner Quelle wunderbare neue Gedanken, wenn du es vermöchtest, kein Weib zu hören. Was ist die Liebe eines Weibes verglichen mit dem ewigen Ruhm eines großen Dichters? Zweigen der Bäume, und sie sah auf die Seerosen gelagert ein Wesen, das die Gestalt eines Weibes hatte, aber sie war durchsichtig. Die Blumen, die Wasserblumen schimmerten durch sie hindurch. Eine Peri war das, ein Geist des Wassers. Und der Jüngling, sie sah ihren Mann jetzt, wie er sich flehend dieser Peri zuwandte. O Peri der Nachtblumen, gib mir meine Sprache wieder und damit das Leben der Menschen und das Glück der Liebe. Die Peri richtete sich ein wenig auf. Armer Tor, weißt du nicht, dass es die Liebe nicht gibt? Im selben Augenblick, da kam die aus dem Nichts, Kerimi hervor und stand neben dem jungen Mann. Sie wandte sich der Peri zu. Arme Peri, was weißt du von der Liebe? Nimm meine Stimme statt der seinen und lerne daraus, was Liebe ist. Die Peri richtete sich ein wenig auf und schaute und was sie jetzt sah und hörte, das nahm ihr alle Kraft des Verwünschens und des Entzauberns. Sie sah die beiden jungen Menschen, die sich in den Armen lagen und sich ihre Liebe gestanden. Und dann wandte sich Kerime wieder der Peri zu. Nun, Peri, du Arme, die du deine Gaben mit einem Fluch belädst, nimm meine Stimme statt der Seine. Gib ihm seine Stimme wieder und lass ihn dennoch zum großen Dichter werden. Und aus all seinen Werken wird auch meine Stimme sprechen. Wandte sich der junge Mann an die Peri. Nein, Peri, höre mich. Ich will dein Geschenk nicht mehr, wenn es die Stimme meiner Liebsten rauben soll. Nimm dein Geschenk zurück. Ich will kein unsterblicher Dichter sein, nur ein sterblicher, glücklicher Mann will ich sein. Peri schaute von einem zum anderen und dann flüsterte sie: Wunderbare Menschen,
Welche Macht habt ihr durch die Liebe? Und wer bin ich, dass ich die Liebe bekämpfe, durch die alles lebt? Und dann richtete sie sich noch weiter auf. Es war, als schwebe sie über dem Wasser, wie von einem Mondstrahl gehalten. Sie hob ihre Arme, die wie Wasserperlen glitzerten. Gewaltigen Stimme, gleich dem Hochbrausen einer Riesenwoge, rief sie: Ifrit, Geist der Lüfte, höre mich, Liebe siegte. Und da war es, als löse sich vom Himmel eine Wolke. Sie stürzte herab und in ihr ward sichtbar die Luftgestalt eines Mannes. Geistes eines Ifrits. Höher und höher reckte sich die Kehre der Wasser und tiefer sank der Ifrit der Lüfte. Und dann, plötzlich, urplötzlich, mit einem gewaltigen Stoß kam er herab und riss die Kehre höher und immer höher. Und eins wurden sie in der Wolke. Von fern her tönten die Worte: Liebe siegte, Liebe siegte.
Sport.